Hast du das Gefühl, du denkst beim Sprechen zu viel nach? Viele kennen das. Heute zeige ich dir, wie dein Sprechen automatisch wird. Wir machen es heute ganz einfach. Schritt für Schritt. Du musst nichts perfekt machen. Du musst nur zuhören und mitmachen. Viele Lernende denken zu viel nach, wenn sie sprechen. Das macht sie langsam und unsicher. Aber heute ändern wir das zusammen. Heute lernst du, wie du schneller und natürlicher sprichst, ohne dass dein Kopf dich stoppt. Du brauchst keine schwierigen Regeln. Du brauchst keine langen Listen. Du brauchst nur Ruhe, einfache Sätze und ein kleines Training. Wir gehen zusammen durch jeden Schritt. Ich zeige dir genau, was du tun musst. Und du wirst schnell merken, dass Sprechen leichter wird, wenn du nicht alles kontrollierst. Dein Mund kann viel mehr, als du denkst. Dein Kopf darf heute entspannen. In den nächsten Minuten lernst du, wie du den Druck loslässt und wie dein Satz von selbst fließt. Keine Angst vor Fehlern. Keine Angst vor langen Pausen. Du darfst dich entspannen. Du darfst langsam starten. Und du wirst mit jedem Satz schneller. Das Ziel heute ist klar. Du sollst merken, dein Sprechen kann automatisch werden. Du kannst fließen, ohne viel zu denken. Genau das üben wir jetzt. Schritt für Schritt. Ganz einfach. Und du wirst spüren, dass du schon viel mehr kannst, als du glaubst. Du denkst so viel nach, weil du sicher klingen willst. Das ist normal. Viele Lernende haben genau dieses Gefühl. Du willst gut sprechen. Du willst die richtigen Wörter sagen. Du willst keine Fehler machen. Und genau deshalb denkt dein Kopf so viel, bevor du sprichst. Dein Kopf versucht, dich zu schützen. Er denkt an Grammatik, an Artikel, an Satzbau. Er sucht das perfekte Wort. Er will, dass alles richtig klingt. Das ist eine normale Reaktion. Es bedeutet nicht, dass du schlecht bist. Es bedeutet nicht, dass du langsam lernst. Es bedeutet nur, dass du vorsichtig bist. Doch diese Vorsicht macht dich langsam. Dein Satz stoppt, dein Mund wartet, dein Kopf arbeitet zu viel. Und plötzlich fühlst du Druck. Du spürst Angst. Du merkst, dass du nicht weiterkommst. Aber das ist kein Zeichen, dass du schlecht sprichst. Es ist nur ein Zeichen, dass dein Kopf zu laut ist. Dein Kopf hat Angst vor Fehlern. Dein Mund nicht. Dein Kopf will alles kontrollieren. Dein Mund will einfach sprechen. Wenn du zu viel denkst, verlierst du den Rhythmus. Du verlierst das Gefühl. Und genau hier beginnt das Problem. Doch die gute Nachricht ist, du kannst das ändern. Du kannst deinen Kopf leiser machen. Du kannst deinen Mund stärker machen. Du kannst lernen zu sprechen,
ohne alles zu kontrollieren. Du brauchst keine perfekte Grammatik. Du brauchst Sicherheit, nicht Regeln. Wenn du dich sicher fühlst, fließt dein Satz von selbst. Dann kommt das Wort schneller. Dann kommt der Satz natürlicher. Denken macht dich langsam. Gefühl macht dich schnell. Deshalb lernst du heute, weniger im Kopf zu sein und mehr im Klang. So beginnt automatisches Sprechen. Schritt für Schritt, ohne Druck. Genau das schaffen wir jetzt zusammen. Dein Mund ist nicht zu langsam, dein Kopf ist zu laut. Viele Lernende glauben, dass ihr Mund zu langsam ist oder dass sie nicht richtig sprechen können. Aber das stimmt nicht. Dein Mund kann viel mehr, als du denkst. Er ist nicht das Problem. Das Problem ist der Lärm im Kopf. Dein Kopf denkt an jedes kleine Detail. Er sucht nach der perfekten Grammatik. Er kontrolliert jedes Wort. Er will alles richtig machen. Und genau das macht dich langsam. Dein Mund wartet nur. Er macht Pause, bis dein Kopf fertig ist. Doch dein Kopf wird nie fertig. Er findet immer etwas, das verbessert werden kann. Deshalb stoppt dein Satz. Deshalb fühlst du Druck. Deshalb klingt dein Deutsch manchmal steif. Aber dein Mund selbst ist stark. Dein Mund kann sich schnell bewegen. Dein Mund kann Rhythmus lernen. Dein Mund kann sogar automatisch sprechen. Er braucht nur Platz. Er braucht Ruhe im Kopf. Wenn dein Kopf leiser wird, beginnt dein Mund zu sprechen. Dann fließt der Satz. Dann kommen die Wörter natürlicher. Dann fühlst du dich frei. Denk an deine Muttersprache. Du sprichst schnell, weil du nicht denkst. Du sprichst schnell, weil du dich sicher fühlst. Du kontrollierst nichts. Du fühlst nur den Satz. Genau das ist das Ziel. Dein Mund kann das auch im Deutschen. Er braucht keine 100 Regeln. Er braucht Wiederholung, Klang und Mut. Wenn dein Kopf ruhig wird, übernimmt dein Mund. Und das ist der Moment, in dem du automatisch sprichst. Schnell, natürlich, ohne nachzudenken. Glaube mir, dein Mund ist bereit. Dein Kopf darf jetzt leiser werden. Wir machen das zusammen. Schritt für Schritt. Genau jetzt beginnt dein echter Fortschritt. Automatisches Sprechen entsteht nicht durch Grammatik. Automatismus entsteht durch einfache Wörter, kurze Sätze und Wiederholung. So lernt dein Mund die Bewegung. Viele Lernende glauben, sie müssen komplizierte Sätze sagen, um gut zu sprechen. Aber das ist falsch. Komplizierte Sätze machen dich langsam. Dein Kopf denkt mehr, dein Mund wartet länger. Dann verlierst du den Rhythmus. Doch wenn du einfache Sätze benutzt,
passiert etwas anderes. Dein Kopf entspannt sich, dein Mund bewegt sich freier, deine Stimme wird ruhiger. Alles fühlt sich leichter an. Dein Mund lernt wie ein Muskel. Er lernt durch Wiederholung, nicht durch Regeln. Wenn du einen kurzen Satz oft sagst, wird er schnell automatisch. Dein Mund kennt dann die Bewegung, dein Ohr kennt den Klang, dein Kopf muss nicht mehr denken. Genau das ist Automatismus. Stell dir vor, du sagst einen einfachen Satz wie »Ich kann das«. Beim ersten Mal denkst du noch nach. Beim zweiten Mal wird es leichter. Beim dritten Mal sprichst du fast ohne zu denken. Und beim vierten Mal klingt es natürlich. Das ist nicht Magie. Das ist Training. Dein Mund liebt einfache Muster. Mit kurzen Sätzen baust du Selbstvertrauen auf. Du fühlst Sicherheit. Du merkst, dass du sprechen kannst. Und genau das brauchst du, bevor du schneller wirst. Denn Tempo kommt nicht durch mehr Wissen. Tempo kommt durch Wiederholung. Jeder kurze Satz ist wie eine kleine Übung für deinen Mund. Je öfter du ihn sagst, desto schneller reagierst du. Dein Mund wartet dann nicht mehr auf deinen Kopf. Er spricht von selbst. Das ist Automatismus. Das ist der Moment, in dem dein Sprechen fließt. Deshalb starten wir immer mit kurzen, einfachen Sätzen. Sie sind der Schlüssel, sie sind die Basis. Mit ihnen beginnt echtes, automatisches Sprechen. Schritt für Schritt, Wort für Wort. Und genau so wirst du jeden Tag schneller. Sag diesen Satz mit mir. Ich übe jeden Tag. Das ist jetzt deine erste Übung. Sie ist sehr einfach, aber sie wirkt sofort. Wir arbeiten nicht mit Grammatik. Wir arbeiten mit Rhythmus. Denn Rhythmus macht dein Sprechen schneller, nicht Regeln. Sprich den Satz zuerst langsam, ganz ruhig. Ich übe jeden Tag. Spür deine Lippen, spür deine Zunge, spür, wie der Satz in deinem Mund liegt. Denk nicht nach. Spür nur den Klang. Jetzt sag den Satz normal. Ich übe jeden Tag. Hör auf den Rhythmus. Hör, wie die Wörter zusammenklingen. Hör, wie der Satz fließt. Du brauchst dabei keine Grammatik. Du brauchst nur den Ton. Und jetzt sag den Satz ein bisschen schneller. Nicht zu schnell, nur ein kleines Stück. Ich übe jeden Tag. Spür den Unterschied. Dein Mund bewegt sich leichter. Dein Kopf denkt weniger. Genau das ist der Punkt. Dein Mund lernt den Rhythmus. Er merkt sich die Bewegung. Er merkt sich die Pausen. Er findet den Fluss. Und du wirst automatisch schneller. Du siehst, du musst nicht schwierige Sätze trainieren. Du musst einfache Sätze mit Rhythmus trainieren. Der Rhythmus gibt dir Sicherheit. Er gibt dir Halt. Er macht dein Sprechen weich
und klar. Genau so lernen Kinder ihre Muttersprache. Sie hören den Rhythmus. Sie wiederholen einfache Sätze. Und plötzlich sprechen sie automatisch. Du kannst das genauso machen. Nimm kurze Sätze. Wiederhole sie 3-mal. Langsam. Normal. Schneller. Du wirst sofort fühlen, wie dein Sprechen flüssiger wird. Dein Mund macht die Arbeit, nicht dein Kopf. Und genau das wollen wir. In dieser Übung baust du den ersten Baustein für automatisches Sprechen. Ohne Stress. Ohne Druck. Nur mit Rhythmus, Gefühl und Wiederholung. Genau so beginnt echtes, freies Sprechen. Diese Übung wirkt so gut, weil dein Kopf beim 2. Mal weniger denkt und dein Mund mehr macht. Genau das ist Automatismus. Dein Gehirn entspannt sich, weil es den Satz schon kennt. Es muss nicht mehr suchen, nicht mehr kontrollieren, nicht mehr prüfen. Es erkennt den Klang und dein Mund übernimmt die Bewegung. Beim 2. Mal sprechen wird alles leichter, weil du den Satz nicht mehr neu bauen musst. Du wiederholst nur eine bekannte Bewegung. Und Bewegungen werden mit jeder Wiederholung schneller und sicherer. Genau deshalb trainieren Musiker, Sportler und auch Muttersprachler Wiederholungen. Nicht, weil sie es nicht wissen, sondern weil der Körper erst durch Wiederholung frei wird. Dein Mund lernt Wege, genau wie deine Hände oder deine Füße. Und je öfter du diese Wege gehst, desto schneller kannst du sie in echten Gesprächen benutzen. Jetzt machen wir eine zweite Übung. Sie ist kurz, aber extrem effektiv. Sag mit mir, ich kann das. Ganz ruhig. Dann sag den Satz etwas schneller, ich kann das. Und jetzt noch einmal etwas schneller. Ich kann das. Du merkst, wie dein Mund sofort reagiert. Du denkst weniger. Dein Körper übernimmt. Genau das passiert später in echten Gesprächen. Wenn jemand etwas sagt, reagierst du nicht mehr langsam und unsicher. Du reagierst automatisch. Du hast den Satz schon 100-mal gesagt. Dein Mund kennt ihn. Dein Kopf muss nicht mehr eingreifen. Mach diese Übung mit verschiedenen kurzen Sätzen. Sätze wie ich weiß das, ich mache das, ich komme gleich, ich bin bereit. Wiederhole sie immer 3-mal, langsam, normal, schneller. So trainierst du Reaktionsgeschwindigkeit. Dein Mund wird wach. Dein Kopf wird ruhig. Und dein Sprechen wird schnell und natürlich, ohne dass du darüber nachdenkst. Genau so entsteht echte Flüssigkeit. Du siehst jetzt, wie einfach dieses Training sein kann. Kleine Schritte, kleine Sätze und ein klarer Rhythmus bringen dich jeden Tag weiter. Du musst nicht perfekt sein. Du musst nur üben, fühlen und wiederholen. Dein Mund lernt, dein Ohr lernt. Und du wirst sicherer, schneller und freier.
Ich freue mich sehr, dass du heute dabei warst und mit mir geübt hast. Jetzt möchte ich von dir hören. Schreib mir in die Kommentare, wie sich die Übungen für dich angefühlt haben. Was war leicht für dich? Was war noch schwer? Welche Sätze willst du gerne schneller sagen können? Deine Antworten helfen mir, neue Übungen für dich zu machen. Genau so, wie du sie brauchst. Und sag mir auch, aus welchem Land du lernst. Ich liebe es zu sehen, wie viele Menschen aus der ganzen Welt gemeinsam hier lernen. Vergiss nicht, nur ein paar Minuten am Tag machen einen großen Unterschied. Wiederhole die kurzen Sätze. Höre auf den Rhythmus. Lass deinen Kopf ruhiger werden. Mit jeder Übung wird dein Sprechen natürlicher. Danke, dass du dir Zeit genommen hast. Danke für deinen Mut. Ich bin stolz auf dich. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis bald.